Ich habe noch nie jemanden geliebt, außer dem Kind, das in mir starb, bevor es geboren wurde. Seitdem weiß ich, dass das Leben wie eine Welle ist, auf der man sich treiben lässt, immer aufpassend, nicht zu ertrinken, um schließlich doch zu sterben. Und dass der einzige Schutz für mich in mir ist. Jeder Versuch, etwas außen zu finden oder Erwartungen an jemanden zu stellen, hat mit Schmerzen der Erkenntnis geendet. Mit der Erkenntnis, dass die Menschen nur die Reflexionen von sich selber lieben. Blutrote Flecken auf Tüchern, Wolkenmeere und Glühbirnen umgeben mich hier. Ich ziehe es vor, die Verantwortung für mein Leben Magdalene zu überlassen, denn sie liebt den Schmerz und die Schönheit ihres Gesichtes ist die Schönheit des Schmerzes. Seit 5 Jahren, seitdem ich hier bin, habe ich keine Erinnerung mehr.